Grüß eich, des is die Lisa und ich bin der Lukas. Und wir san ein unzertrennliches Paar, weil wir san nämlich Geschwister. Wir kommen aus der Landjugend Wernberg. Und die ist neben der Leidenschaft des Singens ein großes Hobby von uns. Unsern lustigen Haufen wollen wir euch jetzt vorstellen. Mit Tradition in die Zukunft!